Vor der Kaserne, vor dem großen Tor, stand eine Laterne und steht sie noch davor. Sie sieht aus wie das Original und klingt auch so. Caroline Löffler, Mezzosopranistin am Stadttheater Bremerhaven. Sie singt Lilli Marleen, den Schlager, mit dem die Bremerhavener Sängerin Lale Andersen Mitte der 30er Jahre weltberühmt wurde. Als Andenken an die wohl berühmteste Tochter der Seestadt und ihr Lied wurde vor fast 35 Jahren eine Laterne in der Innenstadt aufgestellt, in der Linzer Straße. Nun hat die Laterne ein neues Zuhause, in direkter Nähe zum Geburtshaus von Lale Andersen in Bremerhaven-Lehe an der Ecke Luther- und Hafenstraße. Bei der Einweihung unterstützte sogar Oberbürgermeister Melf Granz die Techniker beim Montieren der Leuchte. Ich freue mich darüber, dass sich die Politik entschieden hat, die Lale Andersen-Laterne aus der Bürger hier zum Geburtshaus nach Lehe zu holen. Die Bremerhavenerinnen und Bremerhavener sind stolz auf ihre Künstlerin Lale Andersen, die ja hier in Lehe 1905 geboren worden ist. Hafen- und Matrosenlieder, Schlager über Fernweh und Heimat, Auftritte im Rollkragenpullover. Die Markenzeichen der Lale Andersen waren auffällig und einprägsam. Zig Kleidungsstücke hat Caroline Löffler ausprobiert, bis endlich alles stimmig war für ihren Gedenkauftritt. Wie einst Lilli Marleen. Ich dachte, ist eine lustige Idee. Finde ich irgendwie auch schön, das irgendwie so quasi im kompletten Stile der Andersen hier vorzutragen. Ich finde es auch immer schön, wenn eine Stadt irgendwie ihre Lokalhelden im Herzen hält. Und deswegen hat mich das sehr gefreut, dass ich das machen konnte. Die historische Laterne hat von SWB ein LED-Leuchtmittel bekommen und wirft nachts auch ein wenig Licht auf das nahegelegene Geburtshaus von Lale Andersen und hält so den Stern von damals, vielleicht auch zukünftig, noch ein bisschen am Funkeln.